Die Welt ist irre fantastisch. Es gibt viel zu sehen im Elefantenkino. Macht es euch bequem. Die Welt ist irre fantastisch. Und du bist dabei mit tollen Abenteuern vor. Auf und Bühnen frei. Riesemut sind die dicksten Freunde. Hier sind wir richtig, befand Prisemut. Hier ist ein prima Platz, um schwimmen zu lernen. Komm rein, Nulli, das Wasser ist herrlich, rief er und strampelte vergnügt herum, dass es nur so spritzte. Willkommen in der Schwimmschule Prisemut. Sie möchten schwimmen lernen, mein Herr? Nichts einfacher als das. Lektion 1, die Hände machen so. Lektion 2, die Beine machen so. Nulli gab sich wirklich große Mühe. Aber einmal ging er sogar unter. Du kannst ja schon richtig schwimmen, meinte Prisemut erstaunt. Meinst du, wirklich? Pustete Nulli. Aber ohne meinen Schwimmring würde ich bestimmt untergehen. Aber schau doch nur, Nulli, rief Prisemut und zeigte auf den zusammengeschrumpelten Schwimmring. Nulli erschrak. Hilf mir, Prisemut! Was
Hast du doch mit Absicht getan, meinte Nulli wütend. Du hast einfach das Ventil an meinem Schwimmring geöffnet, nur weil du glaubst, dass ich schon ohne Schwimmring schwimmen kann. Kannst du ja auch, erwiderte Prisemut trotzig. Aber das Ventil habe ich nicht mit Absicht geöffnet. Sowas würde ich nie tun. Ich gehe wieder ins Wasser, sagte Prisemut leise vor sich hin brummelnd. Mir ist es zu heiß in der Sonne. Du dicker Brummer. Bleib stehen. Warte. Dich kriege ich gleich. Willst du wohl? Was ist mit dir, Prisemut? Rief Nulli aufgeregt. Ohne lang zu überlegen, sprang Nulli ins Wasser und eilte seinem Freund zu Hilfe. Mist, maulte Prisemut, als der Brummer das Weite suchte. Prisemut, geht's dir gut? Japste Nulli ganz außer Puste. Nulli! Du kannst ja schwimmen, rief Prisemut freudestrahlend. Ja, stimmt, ich kann wirklich schwimmen, merkte endlich auch Nulli. Prisemut, ich habe gedacht, du ertrinkst gleich, weil du so wild herumgepaddelt bist und Aber Nulli, unterbrach ihn Prisemut und musste kichern. Glaubst du wirklich, dass ich, alte Wasserratte, einfach so mir nichts, dir nichts untergluckere? Ich wollte einen dicken Brummer schnappen, erzählte Prisemut. Doch der leckere Happen war einfach schneller als ich. Aber dafür kannst du jetzt schwimmen. Wir sind froh und munter, der Hass geht nicht mehr unter. Der Hass geht nicht mehr unter. Wir sind froh und munter, der Hass geht nicht mehr unter, sang Prisemut fröhlich und Nulli stimmte mit ein. Vor lauter Freude tanzten die beiden vergnügt ein Wasserballett. Warte mal, Nulli, ich hab da vorhin einen... Prisemut, was hast du vor, wo willst du hin? Rief Nulli. Herzlichen Glückwunsch, Herr Nulli. Sie haben die Schwimmprüfung mit Auszeichnung bestanden. Hiermit kröne ich Sie zum ersten Planschkarnickel vom Badesee. Na, warte, du Seegurke, rief Nulli. Wenn ich dich erwische. Waschtag. Welches Tier wird heute geschrubbt? Ha